Alexandra, frage die Karten, zeige mir einen Weg. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen. Hier bin ich. Es geht los. Wir lassen uns überraschen, was ich hier mitgeben darf. Ich brauche mal wieder Platz. Und was haben wir hier? Den Erfolg, die Tür, die sich öffnet. Ein Gefühl der Sicherheit. Etwas, was auf der bewussten Ebene emotional eine neue Tür braucht. Das ist für mich auch so eine Öffnung, eine geistige oder auch eine seelische. Man kann irgendwie ganz leicht Mauern sprengen, die man emotional auch aufgebaut hat. Es geht darum, Gefühle nach außen zu bringen, um aus einer Situation, in der man sehr gehindert war, emotional etwas anderes zu gestalten. Nämlich den kürzeren Weg, das Gefühl der Freude, das Gefühl auch der Verbindlichkeit. Für die Selbstständigen kann es sein, sie überwinden eine Phase, die nicht so geklappt hat, die auch emotional etwas mit einem gemacht hat. Und wir haben hier neue Aufträge oder neue Verträge an sich, Möglichkeiten, etwas verbindlich mit den Ämtern oder Behörden zu klären. Etwas, was man sich erarbeitet hat, wo man schon auch sehr viele Hindernisse gehabt hat, zahlt sich hier aus. Wir haben sehr das Berufliche dabei und die Liebe und die Herzensangelegenheiten. Das auch noch mit den Sternen mal 2 und als Wunscherfüllung, also irgendetwas, was sich dann auch so bewegt, wie wir es geplant hatten. Für einen oder anderen kann es sein, dass sie ein Herzensprojekt umsetzen, dass sie einen Menschen treffen, der hat irgendwie das Glück mit an Bord. Es kann jetzt hier auch im Bereich der Liebe sein oder jemand aus dem Bereich Arbeit, in den man sich verliebt. Klärungen mit der Vergangenheit. Ich habe hier schon die Liebe auch extrem liegen. Ich weiß aber, bei uns ist es so, in der Gruppe, die wir sind, da gibt es schon Liebesfragen, aber auch viele haben andere Themen. Aber hier ist es eben so, dass sich das zeigt, deshalb erwähne ich es. Es kann eine Situation sein, wo man auch finanzielle Dinge klärt, die können mit dem Beruf zu tun haben, mit der Partnerschaft, mit einem Vorgesetzten. Es ist ein Prozess, der sich hier wandelt, der Entschleunigung mitbringt, seelischer Art und auch in den Beziehungen oder auf dem Gerüst, auf das wir an sich bauen. Ich habe sehr viel Klärung im Bereich Finanzen, verstrickte Wege, neue Möglichkeiten, schicksalshafte Wege, die auch die Familien betreffen, Wege oder Entscheidungen, die die Familie betreffen oder wo man aus einem inneren Kampf rauskommt. Es kann das ganze Umfeld auch betreffen oder eine häusliche Situation. Eine Energie, die sehr viel Klarheit mitbringt, die Neubeginne jeglicher Art mitbringt. Man sieht hier Veränderungen auch für Kinder im Freundeskreis oder ja, hier ist das Eröffnen von vielen Möglichkeiten. Man fängt etwas Neues an, man lässt die Sachen hinter sich, die das Leben schwer gemacht haben. Es kann jetzt hier auch eine Nachricht sein, ein Dokument, ein Brief, das erwartet wird, das Klarheit mitbringt. Aber auch etwas, was so einen Lebenskampf beendet. Ne? Hier ist sehr viel Kommunikation auch, man öffnet sich. Das ist da, was wir hier oben schon denken. Ne? Man muss ja vielleicht auch mal ehrliche Worte sprechen.
Es wird uns eine Übergangsphase angezeigt. Das ist schon mal gut. Das ist so ein Zwischending, man ist noch nicht ganz am Erfolg dran, aber man spürt, dass sich da was verändert. Vor allem die Emotion ist hier sehr getriggert, das emotionale Öffnen. Und der Steinkreis ist ja auch eine sehr spirituelle Stätte im Prinzip. Und wenn die Karte kommt, dann stellt sie einen Übergang von einer Lebensphase in die andere. Es geht auch darum, dass wir diese Phasen feiern und dass wir sie gern empfangen. Egal wo die Reise hingeht, die Karte sagt, du bist in Sicherheit, da ist hier oben der Schlüssel, das passt sehr gut. Ne? Und auch hier ist es so ein tragender Satz, den ich gerne weitergebe. Der heißt, ein Schiff ist nicht dazu gemacht, vorm Hafen liegen zu bleiben, sondern es möchte auf die Meere. Ne? Und man wird dahin geschubst, wo wir hingehören oder wo unsere nächste Phase eben stattfinden soll für unsere Erfahrungen, die wir hier machen. Reinigung. Man könnte auch sagen, wenn dir das Leben eine Zitrone macht, dann, eine Zitrone reicht, dann mach Limonade draus. Und wir haben das Element Wasser. Hier ist auch nochmal der Mond mit, ne? Eine emotionale Reinigung. Sternzeichen Fische, Krebs, Skorpion. Und unterm Deck haben wir ebenfalls nochmal Element Wasser. Und mit dem Thema Fruchtbarkeit natürlich auch so, man reinigt sich, ne? Man ist wieder erfrischt, man stärkt sich und man kriegt wieder Sachen ins Leben, die man braucht und die auch wieder wachsen können. Es mag sich noch unsicher anfühlen, aber hier ist wirklich, wie oft auch im Leben, so, dass man eben Zeiten hinter sich lässt und dann geht man in eine neue Phase, die hier mit großen Chancen und emotionaler Fülle verbunden ist. Ihr Lieben, ich wünsche euch heute einen schönen Tag. Nehmt euch wie immer das Beste aus der Legung, das für euch passt, mit. Ich drücke euch, ich danke euch fürs Zuhören und bis morgen.